Nach meiner Reise in die Natur zieht es mich in die Tagebauregion der Lausitz. Hier, wo ganze Landstriche verschwinden, Menschen abwandern, aber auch neue Heimat entsteht. Mein Name ist Felix Räuber. Ich bin Musiker und meine Heimat klingt so. Aber kann das alles sein? Um das herauszufinden, breche ich auf zu einer Expedition. Zurück zu meinen Wurzeln, durch mein Heimatland Sachsen. Auf meiner Heimreise treffe ich auf Menschen aus unterschiedlichsten Kulturen. Gemeinsam erarbeiten wir neue Songs und ich erfahre deren persönliche Antworten auf meine Frage, wie klingt Heimat? Matthew, danke, dass du mich mitgenommen hast. Ja, kein Problem. Freut mich. Ich hätte gar nicht gewusst, wie ich sonst nach Hoyerswerda gekommen wäre. Ich bin super gespannt, weil ich habe wirklich keine Ahnung, was mich jetzt gleich in Heuwoi erwartet. Matthew, magst du schon was verraten? Ja, wir fahren jetzt in die Lausitzhalle Okay. zur Probe von dem Orchester Lausitzer Braunkohle. Das ist das Orchester, das ich seit, ich glaube, inzwischen 8 Jahren leite. Ah ja. Das Orchester ist etabliert worden als Werksorchester von Schwarze Pumpe. Das war auch der größte Arbeitgeber der DDR. Und damals haben fast alle Mitglieder, ich glaube sogar wirklich alle Mitglieder, haben in Schwarze Pumpe gearbeitet. Wir sind ein bisschen das, was noch bleibt von dieser Braunkohle-Kultur, was dann drumherum gehört hatte. Also wir stellen ein bisschen diese Verbindung zur Vergangenheit dar. Wir versuchen natürlich auch in unserem Repertoire frisch und lebendig zu bleiben und auch neue Sachen zu spielen. Aber wir spielen immer noch sehr viele alte Militärmärsche und die Sachen, die dann halt früher gespielt wurden. Wie ist es denn für dich, als jemand, der in England geboren ist, der einen jamaikanischen Vater hatte und eine britische Mutter, richtig? Ja, genau. Nach Hoyerswerda zu kommen? Es wirkte sehr wie die Vorstädte von Dresden. Also viel Platte, ja, sehr autogerecht auch. Die Menschen im Orchester waren schon von vorne an mir sehr offen gegenüber. Ich meine, die haben mich dann auch als künstlerische Leiter, musikalische Leiter ausgewählt, nach nur einer Begegnung. Und es war schon in dieser ersten Probe, die wir zusammen hatten, eine sehr angenehme Zusammenarbeit. Von vorne. Gucken wir, dass wir wirklich gemeinsam atmen und gemeinsam diesen ersten Ton anspielen.
Wenn ich die Menschen hier frage, wie für sie Heimat klingt, fällt stets ein Name, der des verstorbenen Liedermachers Gerhard Gundermann. Können die Lieder eines singenden Baggerfahrers für eine ganze Region sprechen? Also wir stehen hier vor der Musik- und Kunstschule Bischof. Also das ist meine Schule. Dein Vermächtnis. Mein Vermächtnis sozusagen. Ja. Und man sieht hier so einen riesen Klopper daneben, neben diesem kleinen Zweckbau. Und das hat für uns einen großen Vorteil. Wenn wir hier Konzerte machen, haben wir hier eine super Akustik durch diese Gebäudewand. Also hier, Hoyerswerda, die Skyline. Frankfurt lässt grüßen. Also mein erklärtes Ziel ist, dass die Schüler Freude an der Musik haben und das ein Leben lang beibehalten, diese Freude. Also dass die auch später noch Musik machen und das nicht nur als eine Episode ansehen, sondern dass die es auch weitertragen. Und Musik nicht nur als reine Musik zu sehen, sondern als Kunst, also das auch zu verknüpfen mit anderen Dingen. Ja. Deswegen nennen wir uns auch Musik- und Kunstschule, also weil wir viele Dinge miteinander verknüpfen. Das ist hier ein Yamaha-Studio, ein sehr schönes und gut klingendes. So, Spontan-Session. Sehr schön. Du hattest ja jetzt, als ich das erste Mal sozusagen Kontakt mit dir aufgenommen habe, dass wir ein neues Stück Musik machen wollen für diese Folge, da hattest du mir gleich ein Lied vorgeschlagen. Das Lied der Raumschiffe und Kosmonauten. Was hast du für eine Beziehung zu diesem Song? Also wir haben das mit der Brigade Feuerstein ein paar Mal gespielt. Ich habe es dann auch mit Elke mal, also Mitglied der Brigade Feuerstein, gute Bekannte, aufgeführt. Und das Lied hat mich immer sehr beeindruckt, weil das so eine Art, ich sehe das so als Vermächtnis von Gundi, also weil er da sehr weitblickend beschreibt, was wir machen müssen, um die Erde zu erhalten. Also dass wir mit den Ressourcen schonender umgehen müssen, dass wir uns Gedanken machen müssen, wie Es hat was Göttliches ein bisschen, genau. finde ich. Also es ist was Gebetshaftes irgendwie. Ja. Ja, vor allem auch, dass wir uns mit anderen Ländern und mit anderen Menschen gut vertragen müssen, damit wir es gemeinsam schaffen. Ja. Das ist ja die Botschaft letztendlich. Als du mir den Song geschickt hast, wollte ich dann natürlich gleich erstmal gucken, okay, wo kann ich mir den anhören? Ich habe ihn nicht gefunden im Internet, habe keinen Text gefunden. So. Und bis ich dann irgendwann herausfand, dass das Lied überhaupt nicht veröffentlicht ist. Wo kann ich denn das jetzt finden? Der offizielle Weg wäre jetzt bei unserem wandelnden Gundermann-Wikipedia bei Pfeffi, Stender in der KUFA, im Gundermann-Archiv. Wow, hat der einen Schreibfluss gehabt, das ist ja unglaublich. Ja. Ohne Großbuchstaben, das ist immer von Gundi abgetippt. Cool. Achso, der hat es wahrscheinlich am Anfang ins Notizbuch geschrieben. Bestimmt auch teilweise im Bagger. Ich nehme es mal an, er hat ja sehr viel auf dem Bagger geschrieben. Ja. Er wird sich Aufzeichnungen gemacht haben. Hier ist dieses Lied, ja. Ah ja, krass. Okay, Ja. das ist ein Liederzyklus. Genau, sozusagen. das ist aus dem Programm hier. Und wie lange arbeitest du jetzt schon an dem? Seit 2004. 2004 hast du ne? gesagt, ja. Anfangs als 1-Euro-Jobber. Gab ja nichts anderes in der Kultur damals. Ist das so, ja? Und jetzt bin ich schon im Ruhestand und mache es ehrenamtlich. Ne? Und sammelst doch immer weiter, findest immer Ja, wieder neue natürlich. Sachen. Ne? Ja. So, das ist eine der wenigen Originale, Museumsstücke, die wir haben. Das ist der Hut. Brigade Feuerstein in Moskau. Alter, 1987. 87, ja. Colorlabor Zittau. Das ist im Haus der Berg- und Energiearbeiter in Hoyerswerda, heute Lausitzhalle. Und mit Mitglieder der Brigade Feuerstein. Das musste André eigentlich auch schon mit dabei sein, oder? Nee, kommt später, ne? der ist, glaube ich, erst ganz zum Schluss, kurz vor der Wende erst. Ah ja. Da hat er dort mitgemacht.
ja der Leiter des Bürgerchors. Ne? Ich Ja. durfte ja schon mal bei einer Probe dabei sein und heute proben wir auch nochmal ein gemeinsames Stück, ein unveröffentlichtes Stück. Was glaubst du denn, warum der Bürgerchor für die Menschen hier so wichtig ist? Ja, also ich denke, also speziell der Bürgerchor hat ja einen großen Andrang, also eine große Akzeptanz auch, weil wir im Bürgerchor es geschafft haben, dass Leute, die vorher schon immer mal singen wollten, aber sich nicht getraut haben, irgendwo mitzusingen, dass die dort ihre Heimat gefunden haben. Ja, ich kann gar nicht gut singen. Also ich habe auch Singen abgewählt in der Schule, habe ich gar nicht gemacht. Aber ich habe das auch gelesen in der Zeitung. Und ich habe Gundi gekannt und das waren die Lieder, die ich singen wollte. Wer besingt ja auch alles, jede Kleinigkeit, ob es das Grasrauschen ist oder so. Auf dem Bagger, die Leute. Ich habe ihn als einen ziemlich zerrissenen Menschen erlebt, zumindest das, was ich so verfolgt habe. So. Und ich finde, er steht auch dadurch ja auch ein Stück weit für die Zerrissenheit der Region. So ist so ein bisschen mein Gefühl. Er war Baggerfahrer und gleichzeitig irgendwie visionär und hat sich über das Klima Gedanken gemacht. Tagebau gehörte zu uns. Ja? Sind wir von A nach B gefahren, nach Cottbus, sind wir durchs Tagebaulandschaft gefahren. Schon damals mit dem Gedanken, in 50 Jahren wird es hier ganz anders aussehen. Und jetzt sind diese 50 Jahre um. Von der kinderreichen DDR-Planstadt und Kohleregion zum Seenland mit der Hoffnung auf einen Neuanfang. Ich frage mich, ob die Lausitzer den Strukturwandel als etwas Positives wahrnehmen oder ob er ihnen Angst macht. Wo finden wir Geborgenheit in Zeiten der Veränderung? Wie fühlt es sich an, wenn alles um einen herum zerfließt, wie Wasser? Also ich genieße den Wandel. Ich fahre nämlich jedes Wochenende durch die Lausitzer Seenlandschaft. Da gibt es super Fahrradwege und Touren. Also man kann da zig Kilometer fahren und sieht, wie die Natur sich ihren Teil zurückerobert. Man muss sich immer so ein bisschen rechtfertigen für zu Hause und das finde ich schwierig. In der Zeit des Studiums war ich weg, aber für mich war ganz klar, ich komme wieder her, weil so wie es gerade schon hieß, Familie, der Mittelpunkt des Lebens und wir wohnen hier in einem eigentlich grünen, naja gut, Tagebau-Restloch aufgefüllten, wunderbaren Umgebung aber wieder. Und bis sich das alles dann der Natur zurückgefunden hat, haben wir eigentlich einen Wohnort, an dem andere, wie man schön sagt, dann immer Urlaub machen wollen. Also wenn man das jetzt mal von meiner Generation so sieht, wir sind eigentlich alle noch relativ sesshaft. Also da sind viele, auch in Hoyerswerda, so in meinem Alter, die hier geblieben sind und haben gesagt, gut, das ist unsere Heimat, wir bleiben auch wirklich hier. Gut, aber die hatten natürlich waren wahrscheinlich 20 in einer Zeit, wo halt hier einfach die Stadt eine Industriestadt war. Ja, genau. Und es einfach berufliche Perspektiven Ja, gab. die hatten berufliche Perspektiven, obwohl das ja für viele weggebrochen ist nach der Wende, muss man auch so sehen. Also es hätten viele weggehen können, aber sind viele auch bewusst hier geblieben. Für mich ist es auch meine Heimat, vor allen Dingen, weil ich hier eine Menge Freunde habe, dass wir hier eine gute Kulturszene in Hoyerswerda nach wie vor haben. Und da zieht es mich eigentlich nicht weg. Ja, ich denke auch, Heimat heißt auch Zuhause, heißt Familie, hat meines Erachtens ganz viel mit Emotionen zu tun. Und nicht nur mit Emotionen, sondern auch mit Tradition. Und das haben wir hier in der Region, gerade um Hoyerswerda herum, doch auch sehr viel. Egal, ob das nicht musikalisch ist oder bei uns ist auch das sorbische Brauchtum. Hier haben wir natürlich die Blasmusik, die traditionelle Orchestermusik. Das macht ganz, ganz viel aus, dass man da hier einfach sagt, wir fühlen uns hier wohl, wir sind zu Hause, wir sind in der Heimat. Als Revierförster liebe ich die Ruhe im Wald. Es ist logisch, durch mein außerordentliches Hobby zur Jagd zu gehen in einem Bergbaugebiet, verbinden sich quasi im Hintergrund Baggergeräusche, Bandanlagen, Kraftwerksgeräusche. Und ich sitze im Revier, egal ob es im Tagebauvorfeld ist, wo ich also schon die Brunnenriegel pfeifen höre, wo das Wasser rauscht und trotzdem rührt dort ein Hirsch. Also was ich jetzt typisch mit Heimatklang verbinde, sind die Geräusche von einer Simson oder von einer Schwalbe. Weil wenn ich zum Beispiel, ich habe das Glück, ich wohne
2 Kilometer von der Schule weg. Ich radel früh zur Schule, aber dann kommen halt meine ganzen Klassenkameraden an mir vorbeigefahren mit dem Moped und ich freue mich schon, wenn ich die dann auf ihren Sim vorbeidüsen sehe. Wie klingt denn Heimat für dich? Schwierige Frage. Ja, also ich würde es mal mit der Musik in Verbindung bringen und auch mit dem Bürgerchor. Also für mich klingt, also Bürgerchor ist für mich Heimat geworden. Und wenn wir uns einsingen, und da machen wir am Anfang manchmal so ein freies Singen, wo sich der Chor so ganz cool eingruft, das ist für mich so zum Beispiel der Sound der Heimat geworden. Höre zu, wir sehen doch diese Erde von fern. Höre zu, wir wissen doch keinen anderen Stern, keinen anderen Landeplatz bietet uns das Weltenall. Wenn er auseinanderplatzt, dieser Erdenball. Wenn er auseinander